In der Flucht, welch großer Empfang unterwegs, Eingehüllt in der Windetuch, Füße im Gebet des Sandes, Der niemals Amen sagen kann, denn er muss, Von der Flosse in den Flügel und weiter. Der kranke Schmetterling weiß bald wieder von mir, Dieser Stein mit der Inschrift der Fliege Hat sich mir in die Hand gegeben. Anstelle von Heimat halte ich die Verwandlungen der Welt.